Ich bin das Ich Ich bin der Atem, der das Leben nährt Ich bin die Leere Ich bin viel mehr, was das Bewusstsein erfassen kann Das Ich, das Es, das Ganze Ich zeichne meinen Regenbogen über dem Wasser Fließend wie das Bewusstsein des Lebens Ich bin der anströmende und herausfließende Atem Die unsichtbare, unberührbare Brise Der unbeschreibliche Funke der Schöpfung Ich bin das Ich Ich bin ewiges, vollkommenes, göttliches Bewusstsein Und zum Schluss sage ich, dass dieses Gebet meine Tür ist Mein Beitrag an deine emotionalen Gesundheit, die auch meine ist So, halte Sorg zu dir Während du dich heilst, sage ich, dass es mir leid tut Für die schmerzhaften Erinnerungen, die ich mit dir teile Ich biete dich um Vergebung Dass mein Weg sich mit deinem gekreuz hat Für die Heilung Ich bin der Schmerzhaften Erinnerungen, die ich mit dir Ich bin der Schmerzhaften Erinnerungen, die ich mit dir Ich bin der Schmerzhaften Erinnerungen, die ich mit dir Untertitelung des ZDF, 2020